ist jetzt der fertige Kühlschrankteig. Das ist ein Teig einfach nur aus Wasser, Mehl, Salz, Essig und ich gebe immer ein bisschen Öl dazu und eben frisch gemahlenes Vollkornmehl nehme ich her. Und dann wird der einfach verknetet. Ich habe das jetzt mit der Maschine gemacht. Und der kommt jetzt so, wie er ist, in den Kühlschrank. Ich habe da eben so einen Gärsack, der ist naturidentisch, den gibt es auch beim Emo Verlag. Und damit deckt man das schön ab und so kommt er in den Kühlschrank. Und der lässt sich dann bis zu 4 Tage im Kühlschrank lagern oder auch 5 Tage. Und daraus mache ich Pizza, da mache ich so die Pizzaschnecken draus, Pizzastangen, aber auch Flammkuchen, Brote, Semmeln, Gemüsekuchen. Da kann man so viel draus machen und das ist so super, wenn es mal schnell gehen soll. Ja.